Besser, ich verstecke diese Leichen. Was sagt er? Leichen verstecken. Ja, Kumpel, wer bin ich denn? Bin ja net der Hitman. Restate vigili. Ja, stolziert da rum, gell? Man könnt aber, wart einmal. Die Leiche präparieren. Geht das? Vielleicht findt se ja doch einer. Und da rennt sie. Der Kerl am Suchscheinwerfer muss weg. Deaktiviere den Suchscheinwerfer. Er fühlt sich angesprochen. Er fühlt sich abgestochen. Der gute Mo. Da treibt nicht so schön. Mein Gott. Tonne Flint gestochen. Svolgete le vostre mansioni. Tenete gli occhi aperti. So, wie schaut da rum aus? Da steht einer. Aber schlecht. Nanu? Oh Gott, der Blödmann. Da ist er! Oh Gott, schön. Könnt ihr was erkennen? Zweimal daneben geschossen. Eine Schande. Oh Gott, Hacken verstaucht. Da war Hutti, glaub ich. Jetzt kann's mal ein bissel sauer sein. Weiß gar nicht warum. Alter. Das hat fast losgegangen mit dem Schlamassel. Der weiß, wo ich bin. Ich habe Kontakt. Scheiße. Ich glaub, das war's mit der Schleierei. Alter. Bin ich grad da davon gekommen. Der springt da hinten rum, gell? dando un'occhiata. Attenzione! Könnt ihr was erkennen? Hey, schau emal. Der Klettermax. Jetzt liegt er dabei. Bei den Brüdern. Keine Spur bisher. Vorsicht! Attenti a dove mettete i piedi. Wo zum Teufel steckt der? Ja, pass uff. Do drumm war der Suchscheinwerfer. Der möcht aa noch beseitigt wearen. Wenn ich diese LKW zerstöre, unterbreche ich ihre Versorgungslinien. Zerstöre den Fuhrpark. Ja, das aa noch. Pass uff, mei Ziel is do unten. Der Typ im Unterhemd. Er ist vielleicht alt, Da ist niemand. Ausschalten, ja und? Wo nicht? Mein Gott, schießt des bescheuert. Muss ich tatsächlich das Ding owweschießen? Kann das sei? Ja, das is doch. Wir haben ihn in die Enge getrieben. Toll. Da hinten! Ich hab ihn! Scheiße, Schlamassel. Zefix, wo is die hergekommen? Die dumme Sau. Mittendrin war er da, gell? Jetzt nur nicht unachtsam werden. So, wie schaut's denn aus? Bissel Unachtsamkeit geboten, ha? Bei ihm da. Ja, da drum lauert. Weitersuchen. Ich muss alle Leichen verstecken, um nicht aufzufallen. Nein, Mann. Leichen kemma gar net verstecke. Die sind nix wert. Bleibt in Deckung. Wachsam bleiben. Überall sein. Wie schaut's denn aus? Wer quatscht denn da? Weitersuchen. Passt auf, wo ihr hintretet. Seht ihr was? Ja, pass auf, Burm. Jetzt schleich ich. Schleich mich dumm. Durchkämmt das ganze Gebiet. Ich glaub, auf ein offenes Gefecht soll ich mich nicht einlassen. Kann schlecht ausgehen. Weitersuchen. Wachsam bleiben. Jetzt nur nicht unachtsam werden. Pass auf, den hat zerbröselt. Was hat er denn dabei? Natürlich nix. Ja, Mann, der blöde Scheinwerfer. Schieß nochmal. Wobei, die war's nicht, hä? Ora mi sto concentrando sull'area. Attenzione, potrebbe essere una trappola. Er ist hier irgendwo. Attenzione, è qui, da qualche parte. Non vedo nulla. Non vedo nulla. Geht wieder an die Arbeit! Okay, sagt er, se dran um, gell? Un ich mach mal mehr auf, dass ich da hinten komm. Seht das? 6 Meter. Sie können mich von allen Seiten erwischen. Ein paar Fallen wären gut. Ja, Mann. Fallen hab ich grad keine. So, er liegt. Schnauze, Mann. Fate attenzione! Na, Freunde. Her mit den Granaten. Gut, er hat meine Informationen. Da bin ich schon fort. Valens Projekt. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Wird irgendwas geboten, oder wie? So mal. Hat das einen Schuss, hä? Aus der Hüfte ins Hirn. Scheiße. War schon mal nix. Pass auf. Da oben sitzt er. Vorsicht! Kommt ein Hirn geflogen. Der ist mitten aus der Schädeldecke. So, der hat das dritte Nasenloch. Ja, der sieht mich nimmer. Wie schaut's denn aus? Brennt das Ding? Will ich nachhelfen? Ja, pass auf, gib mal ein bisschen Gas. Was sagt er? Ich bin tot. Der Bescheid. Pass auf, dann warren mer jetzt da hinten gehn. Was schaut das so? Vor die Nasen gespawnt. Was gibt denn sowas? Ja, ich sag mal, die reagieren relativ empfindlich, gell, wenn die erbeißt. Dann hast du es gleich alle im Knack. Ja, bin ich gesehen. Vorsicht! So, was sagt er dann? Haben sie aufgegeben? Da ist er. Pass auf, mein Ziel. Bin da hinten. Cercate riparo! Abbiamo chiuso il campo! Scheiße. Diese dumme Sau. Position halten! Auf meinen Befehl warten! Das Blöde ist grad, jetzt hab ich's alarmiert, gell? Die Saububen. Hey, wer luart da um? Das war der Typ mit dem Unterhemd. Das hab ich ihm versaut. Feuern erst auf meinen Befehl. Verteidigungsstellung! Ja gut. Ich mein, ich war der Lungenflügel. Ich sehe ihn! So, das war der Kai hinter der Kiste. Und jetzt könnt ich endlich mal den da suchen. Da kommt er gar nicht vorwärts. Die Risikobewertung.